Wir lernten uns beide kennen, als wir ins gleiche Tagesheim kamen. Wir wurden die besten Freunde im Alter von 9 Jahren. Mit 10 war Blutsbrüderschaft angesagt. Wir schworen uns den ganzen Kinderscheiß und hielten uns klüger als die gesamte Nachbarschaft. Mein Stiefvater ein Alkoholiker, wir hatten immer was zum Saufen. Neugierde war alles, was wir brauchten. Die Umstände machten aus uns das, was wir wollen. Die Pädagogen machten meiner Mutter Sorgen. Ich sei verzogen und verdorben. Wir glänzten durch Schulschmerz und dachten nicht an morgen. Mit 12 wären wir für Therese Orlowski gestorben. Wir chillten mit den älteren Angebern und Proleten. Meist arbeitsloses Pack mit einem verlebten Erfahrungsschatz. Schaut euch die Leute an, mit denen ihr abhängt, hat Mutti gepredigt. Sonst hat sich eure Zukunft eher früher als später erledigt. Und richtig, wir wollten wissen, wie Zigaretten mit Hasch schmecken. Wie kann man lautlos Autos auf und in Häuser einbrechen? Für uns war's normal, dass wir immer mehr wollten, was wir nicht durften. Deshalb haben wir uns weniger gefreut, als wir 13 wurden. Wir waren zu zweit und halbstark. Wir gingen durch dick und dünn und Betonplätze waren unser Freizeitpark. Ich hätte nie gedacht, dass es einmal endet. Durch dich muss ich erfahren, dass sich jedes Blatt aufwendet. Wir können nicht mehr teilen, was ist und einmal war. Die Erinnerung an dich nehme ich mit in mein Grab. Wir hätten nie gedacht, dass es einmal endet. Wir mussten erfahren, dass sich jedes Blatt aufwendet. Wir können nicht mehr teilen, was ist und einmal war. Die Erinnerung an dich nehme ich mit in mein Grab. Seine Eltern kapieren beim Autounfall, da war er grad 3. Seitdem wächst er bei Oma auf, die lebt lieber den Tag hinein. Zu alt, um ihm was zu verbieten, zu schwach, um ihn anzuschreien. Das bisschen Rennen und Kindergeld vom Staat war für 2 viel zu klein. Jede Schwierigkeit. Was kann man tun, außer Amok saufen, Fahrradkleber, Schnüffel, Läden beklauen, weil die Bullen nichts tun können, wenn sie uns erwischen. Uns kamen Ideen zuhauf, ohne Respekt vom Gesetz. Und jeder Benz von den Bonds vor dem Brand gesetzt. Grenzen und Limits sind uns fremd, wir kennen noch keine. Diesen Sommer wollen wir alles ausprobieren und übertreiben. Die Türsteher von der Disco schenken nur einem Ausweis Beachtung. Die passenden Zahlen stehen auf Steuermarken voller Kippenpackung. Logisch will man älter sein, wir waren Spätzünder, wild, ungeduldig. Kurz vor 14 und immer noch unschuldig. Wir lieben Tanzen im Strobo und Schwarzlicht, Pogo bei Punkkonzerten und auf Musik in Kellerpartys. Geld, Essen, Kleidung, es gab nichts, was wir nicht teilen. Niemand konnte dieser Freundschaft das Wasser reichen. Hätte nie gedacht, dass es einmal endet. Durch dich muss ich erfahren, dass sich jedes Blatt aufwendet. Wir können nicht mehr teilen, was ist und einmal war. Die Erinnerung an dich nehme ich mit in mein Grab. Wir hätten nie gedacht, dass es einmal endet. Wir mussten erfahren, dass sich jedes Blatt aufwendet. Wir können nicht mehr teilen, was ist und einmal war. Die Erinnerung an dich nehme ich mit in mein Grab. Ist nicht viel, was übrig blieb. Außer dieses Lied. Wir sind zu weit gegangen, sind zu weit gekommen und dafür alles genommen. Der illegale Scheiß rächt sich, werd sogar mir bewusst. Ich frag mich oft, ob jede Lebensgeschichte so tragisch enden muss. Erst lieber mit 15 hängen schlechte Noten, dann lieber hängen auf schlechten Drogen und erlebt Angst, Psychose. Man sperrte ihn in die Geschlossene, von allein kam er nicht runter. Zerbrachen das Kind in ihm, stopfen es voll mit Psychopharmaka. Sein Gesicht aufgequollen, Reaktionsthema langsamer. Sie rissen alles, was er war, komplett auseinander. Die Chemietherapie hat all seine Wahrnehmung geraubt. Er ließ sich helfen, es ging nicht voran, deswegen gab er sich auf. Das Fass lief über seine Oma, an Einzelschwäche starb. Tabletten, Therapeut und mein Besuch, das war's, was er besaß. Sie pflegen das, sie saß halb zusammen und ab in die Freiheit. Er sah mit 18 aus wie 40, viel zurück in die Vergangenheit. Er fand keinen Anschluss, er schaffte keinen Schulabschluss. In seinen Augen schien wohl alles ruiniert, frei zum Abschuss. Außer ihm hat keiner geahnt oder gewusst. Eines Nachts ging er auf die Autobahn, gesteuert von all seinem Frust. Einen Tag später durfte ich in der Zeitung lesen, was geschah. Ein 19-Jähriger ließ sich von einem 10-Tonner überfahren. Ich hätte nie gedacht, dass es einmal endet. Durch dich muss ich erfahren, dass sich jedes Blatt aufwendet. Wir können nicht mehr teilen, was ist und einmal war. Die Erinnerung an dich nehme ich mit in mein Grab. Wir hätten nie gedacht, dass es einmal endet. Wir mussten erfahren, dass sich jedes Blatt aufwendet. Wir können nicht mehr teilen, was ist und einmal war. Die Erinnerung an dich nehme ich mit in mein Grab. Ist nicht viel, was übrig ist.